Wollt ihr was Cooles über mich wissen? Ich bin athletisch hochbegabt. Aber ich glaube, der Dick ist auf meinem Fuß. Oh! Oh, eigener Witz. Hast du sonst noch was? Ich glaube, ich habe eine Gehirnerschütterung. Ich habe es gehört. Ich glaube, meine Seele hat mich gerade verlassen. Haha, ich freu mich so zu machen. Ui! Ui, war das Knapp!